Regenstrom. Ich wünsche keinen guten Abend, weil wenn er bis jetzt noch nicht gut war, dann lassen wir es sein. Zudem bin ich froh, dass ich einen Mitschwimmer hatte. Ich hatte schon das Gefühl, es strömen hier nur Frauen. Aber da ist doch noch ein Mitschwimmer gekommen, sodass ich nicht ganz einsam war. Danke. Ende Oktober. Schönstes Wetter. Sanfte Wärme verströmt, mildes Herbstlicht. Die Landschaft ganz weiche gestrichen. Ich sitze im Kajak und paddle über den See. Lange ich den Eisvogel sehe, wie er schwirrt am Ufer entlang. Glücksmomente, ihn zu sehen und weiter gepaddelt dann. Mitten im See jetzt, Ruhe und Frieden herrscht, weit und breit alleine. Schließe die Augen und verweile. Spüre die Wärme ergreifen mein Gesicht. Doch da, was stülpt sich über meine Augen? Ich im tiefsten Frieden nur und zu gleicher Zeit in anderen Landen Tod und Verwüstung wüten gar sehr. Und Traurigkeit mich ergreifet, auch Verzweiflung gar. Warum dies geschieht nur? Und ich schließe die Augen und versinke im Gebet. Wenn Gebete, wie heute die Drohnen, über die Länder würden ziehen, sich sanft auf die Häupter legten und in Wärme sie hüllten und Frieden herrschte. Ja, wenn. In Sudan tobt seit über einem Jahr ein grausamer Krieg. Wenn Gebete wie heute die Drohnen über die Länder würden ziehen, sich sanft auf die Häupter legten und in Wärme sie hüllten und Frieden. Sudan, es fehlt an allem. Wir erleben die schlimmste akute Ernährungsunsicherheit. Besonders Kinder zwischen 1 und 5 Jahren leiden am meisten. Wenn Gebete wie heute die Drohnen über die Länder würden ziehen, sich sanft auf die Häupter legten und in Wärme. Die humanitäre Lage an Gaza ist verheerend, anhaltende Kämpfe im Gazastreifen. Wenn Gebete wie heute die Drohnen über die Länder würden ziehen und weitere Milliarden gut gesprochen für den Krieg. Wenn Gebete. Die Welt könnte sein eine einzige große Plastik, jedoch Gottlob nicht aus Plastik, sondern eine große soziale Plastik. Und Shalom, Mip, Amani, Asiti, Peace, Frieden, Würden, ja, Menschenwürde, Würde um die Welt ziehen. Und ich paddle einsam weiter und Frieden überzieht mich wieder. Ein Kursschiff mich kreuzet, jedoch sie schießen nicht und ich muss nicht fliehen, denn die Leute winken freundlich und ich muss nicht ängstigen mich. Und ein weißer Reiher steht traurig am Ufer nur. Wende mein Kajak und genieße die Landschaft, die gelben Bäume, das warme Licht. Sie spiegeln sich im Wasser, klirrend die Wellen es schütteln, belustigen die Bilder gar sehr. Und ein weißer Reiher steht traurig am Ufer nur. Mit großem Getöse ein Hubschrauber donnert daher. Ich kann jedoch ruhig sitzen bleiben, denn nichts geschieht mir, denn Friede bei uns herrscht. Und ein weißer Reiher steht traurig am Ufer nur.
Gleite langsam über die Wellen, jetzt dem Ziel entgegen, müde von der langen Tour und der Eindrücke gar vielen. Nochmals mich der Eisvogel begleitet und beglücket mich ein weiteres Mal, einer kleinen Drohne gleich. Ach, könnte ich, und ein weißer Reiher steht traurig am Ufer. Glücklich entsteige ich dem Boote. Frieden hat sich gelegt auf meine Glieder und Seele. Ich wollte, ich könnte ihn senden, zu allen Menschen gar. Ach, könnte ich, ach, könnte ich. Und ein weißer Reiher steht traurig am Ufer nur. Doch tun wir es schätzen genug, dass wir in Freiheit und Frieden dürfen leben. Tun nicht nur wir das alles verdrängen, da hilflos, wir müssen schauen zu. Da plötzlich, es könnte sein anders, und drohen würden, ach, könnten wir. Und ein weißer Reiher steht traurig am Ufer nur. Ach, wenn Gebete wie heute die Drohnen über die Länder würden ziehen, sich sanft auf die Häupter legten und sie in Wärme hüllten und Frieden herrschte überall. Ach, könnten wir paddeln gegen den Strome und reißen die Waffen da nieder. Und der weiße Reiher erhebet sich freudig in die Lüfte.